Anemone von Gottfried Ben Erschütterer, Anemone, die Erde ist kalt, ist nichts. Da murmelt deine Krone ein Wort des Glaubens, des Lichts. Der Erde ohne Güte, der nur die Macht gerät, ward deine kleine Blüte so schweigend hingesät. Erschütterer, Anemone, du trägst den Glauben, das Licht, den einst der Sommer als Krone aus großen Blüten pflicht.